Merci, Herr Präsident. Wenn wir letzten September als CSV an einem Nationalrat über das Verfassungsänderung geschwärzt haben, wird eng Dam sich gefroht, wie als hier Geschichte zu zählen. Ich wollte gerne an ihre Werte herumgehen. Schon ganz jung stung für mich fest, dass Kannerkrähen ein wichtiger Teil an meinem Lebensplan wäre. Auftreiben war ein No-Go, eine Meinung, die ich auch heute dabei vertreten genommen. Du gehst die erste Kehr Mam, aber es war bemol nicht mehr so, wie es geplant war. Mein nächster Kant kam mit einem Gestenhandicap auf die Welt. Obwohl das nicht immer einfach war, haben wir sehr angepasst. Und nachdem es festgestellt war, dass sein Handicap ein Laun von der Natur, aber nicht genetisch bedingt war, stungen weitere Kanner an Doma trotz alledem ein bisschen Normalität nicht mehr am Weh. Aber die nächsten Schwangerschaften waren nicht mehr zu vergleichen mit der ersten. Pränataldiagnostik sollte bestätigen, dass alles an der Reihe war, aber beim Worte sind aus 1000 Gedanken durch den Kopf gegangen. Was machen, wenn wir aber? Packen wir das zweimal. Können wir als gehende Kant entscheiden, dass just so aus wie der erste. Beim dritten Kant kommen noch weiter Fragen dabei. Was muss man als mittelste Kant so, wenn ein Problem ist? Darf man ihm das unduen, dass er noch mehr verzichten muss? Schlussendlich hatte man die Chance, aber er konnte zwei gesund Kanner. Mir seitdem aus mir bewusst gehen, wie wichtig es ist, sich all die Fragen dürfen zu stellen und Herr nur auch frei dürfen zu entscheiden, für das ungeboren Kant oder dagegen. Das ist sicherlich keine einfache Decision. Auch kein anderer mit meiner Meinung nur trifft, bei so Entscheidungen mitzuschwätzen, auch schon gar nicht zu urteilen. Weil kein anderer kann Herr nur mit der Entscheidung leben, muss Herr nur mit der Entscheidung leben, egal wie sie ausfällt. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, liebe alle gut. Wir haben diesem konkreten Beispiel hören. Wir feiern heute eine Debatte, die nicht nur eine juristische oder politische Debatte ist. Das ist eine Debatte, die das Leben von Frauen, von Familien und am Fond als ganze Gesellschaft betrifft. Das ist eine Debatte, die die Frage stellt, wie wir als Gesellschaft Verantwortung überholen, wie wir schützen und wie wir Freiheiten definieren. Ich will klar direkt sagen, ja, ich unterstütze das Verfassungsänderungen. Nicht aus einer politischen Überlegung heraus, mehr als Menschlichkeit, Vernunft und Überzeugung. Auftreibungen waren schon immer eine Realität. Sie dürfen schon durchgeführt, wo es noch öffentlich tabuisiert und juristisch kriminalisiert war. Das Freiheit an der Verfassung abzuholen, ist der Versuch, diese legale Kader ein Stück weiter aufzusichern. Den Ersatz für Selbstbestimmung hat lange Weg hinter sich. In eventuelle Verfassungsrang wäre für viele von uns Frauen den Höchstpunkt von einem langen Kampf für Selbstbestimmung. Und ich will all den solchen Viergängerinnen, die sich bis heute für das Kurs angesetzt haben, nicht an den Rücken fallen. Ich unterstütze diese Schritt nicht, weil ich die Auftreibung als etwas Normales gesehen, sondern weil ich den Mensch und die Realität gesehen, wie sie sind. Die Frage, ob und wie die Möglichkeit von der Auftreibung in unserer Verfassung verankert soll gehen, ist keine einfache Frage. Für uns als CSV ist es auf jeden Fall wichtig, dass wir das Frage mit Respekt, mit Ehrlichkeit und mit Besonnenheit behandeln. Nicht mit Ideologie, nicht mehr mit Verantwortung. Wir geben keine moralischen Urteile über die Frauen, die auftreiben. Wir wollen eine gute Unterstützung, Begleitung, und wir schützen hier das Recht, diese Entscheidung selber zu holen. Herr Präsident, liebe alle gut, es gibt zwei Approchen, für das Frage zu betrachten. Auf der einen Seite stehen die sagen, die Abschreibung an die Verfassung ist nötig, für fundamentales Recht von Frauen auf lange Sicht zu schützen. Auf der anderen Seite stehen die, für allem Juristinnen und Juristen, die sagen, die Verfassung ist kein Instrument für alle gesellschaftliche Fragen zu regeln. Sie warnen dafür, die Verfassung abzumachen, weil sie fährten, dass man damit ihren Charakter als stabiles Fundament schwächen. Ich meine, wir dürfen das Argument nicht gegen den hinausspielen, weil beide Seiten haben einen Punkt, einen wichtigen Punkt. Die Verfassung muss der Sockel von einer Gesellschaft sein. Sie darf nicht leichtfertig geändert gehen. Aber gleichzeitig ist sie auch da, für das zu schützen, was man als grundlegende Werte von unserer Gesellschaft angesehen. Die Frage ist also nicht, darf man die Verfassung ändern? Die Frage ist das Thema so fundamental, dass es diesen Schutz verdient. Für mich ist die Antwort ganz klar, ja. Nicht, weil die Auftreibung etwas ist, was man normal fanden, mir weil es so eine schwer, so eine tiefgreifend, so eine existenzielle Entscheidung ist. Herr Präsident, für uns als CSV ist es wichtig, eine Sache ganz klar zu sagen. Die Auftreibung darf nie etwas Banales gehen. Sie darf nie etwas gehen, was als Normalität angesehen wird. Sie darf nie etwas gehen, was als einfache Lösung präsentiert wird.
weil d'Auftraibung ass an der Regel en Dave aschneidend Erlebnis. Sie ass immer d' Resultat vun enger kokelecher Situationun. Sie derf nie en einfachen Ersatz vun der Verhütung gin. An dofir muss eng Ausnahme bleiben. An hat all Auftreibung stöcht eng Geschicht. Eng Frau, ein Partner oder eng Partnerin, eng Familie. Heinst du Tränen, heinst du Angst, heinst du Schuldgefühl. Et sie komplex, deif mënschlech Situationen, die net mat Paragraphen allein geleist gin. Herr Präsident, wenn wir also davor schwätzen, das Möglichkeit an der Verfassung zu verankern, da muss man auch klar definieren, was man dummer da mengen. Und heute können wir juristisch froh, ob dem man die letzten Wochen am Main viel diskutiert tun. Schwätzt man von einem Recht oder schwätzt man von einer Freiheit? Wir haben ein gut Gesetz, das die Auftreibung regelt. Dafür so ein Schnarrenke ganz klar, wir feiern heute keine Debatte pro oder contra Auftreibung. Wir diskutieren darüber, was für Gewicht man der Möglichkeit auf Auftreibung gehen. Zementieren wir das Möglichkeit erbitter und gehen wir das Risiko an, dass Frauen nicht kriminalisiert gehen, wenn irgendwann eine Regierung soll kommen, die aus welchen Gründen auch immer etwas im Gesetz ändert. Wie sehr kann gesehen in den USA? Nachdem sie nur gekippt haben, gehen die Staaten, wo Frauen nicht mehr auftreiben können. Auch nicht per Vergewaltigung oder Gefahr für ihr Leben. In Polen, wo das Gesetz massiv verschärft wurde, sind Frauen gestorben, weil Doktoren Angst hatten, eine Auftreibung durchzuführen. Das muss als alle eine Warnung sein. Wir dürfen nicht warten, bis Extremkräfte an der Chambre kommen. Weil dann ist es zu spät. Die Verankerung an der Verfassung bedeutet, mehr als Chambre kennen un, dass der Teil kein banales Gesetzesthema ist, mehr fundamental Recht auf Selbstbestimmung. Wir wollen, dass Selbstbestimmung geschützt wird und der dauerhaft unabhängig davon, als wird keine Richtung die politische Wand bläst. Es geht darum, dass der Rückschritt mich schwer gemacht wird, dass keine politische Wandschläger in Zukunft Rechte von der Frau kann vorstellen. Für eine ganz klar zu sagen, auch wenn wir die Auftreibung und Verfassung schreiben, ändert sich nichts in der aktuellen rechtlichen Situation. Zu Lützeburg ist die Auftreibung 1971 gesetzlich geregelt. Die Fristen, Konditionen und Prozeduren sind klar im Gesetz festgehalten. Die Frauen haben einen geregelten Zugang zu medizinischer Betreuung. Doktoren und Spitäler schaffen auf Basis von einem klaren juristischen Kader. Wenn das Recht auf die Auftreibung und Verfassung abgeholt wird, da gehen die Regeln nicht geändert. Es kommen keine neuen Fristen, keine neuen Konditionen und keine neuen Prozeduren. Die Verfassung ist nicht dafür, Details zu klären, das wird weiterhin am Gesetz geschehen. Die Verfassung ist aber dafür, Prinzipien festzulegen. Sie definiert, was uns als Gesellschaft wesentlich ist. Nicht im Haut, mehr auch mehr. Gesetze können durch eine politische Majorität geändert gehen. Die Verfassung ist viel mehr stabil. Sie ist ein Fundament. Wenn ein Rechtsstoff verankert ist, dann geht es nicht überall für der Politik über los. Die Ausschreibung an Verfassung geben also nicht den Inhalt ändern, mit dem Schutzniveau, nicht Praxis, mit Stabilität. Herr Präsident, ich will einen Punkt ganz besonders unterstreichen, und das ist Berodung. Berodung ist essentiell. Eine Frau darf nie allein losgehen. Sie muss informiert und unterstützt gehen. Sie muss alle Möglichkeiten kennen, auch die Möglichkeit, die kann zu behalten und Hilfe zu kriegen. Weil eine wirklich freie Entscheidung ist nicht mehr eine informierte Entscheidung. Und zu einer informierten Entscheidung gehört am Vierfeld auch eine gute Education sexuell und affektiv. An der Schule natürlich altersgerecht angepasst. Level gut. Wir müssen die Realität angucken. Die Haltung an unserer Gesellschaft hat sich mit der Zeit geändert. Was früher komplett ein Tabu war, ist heute eine Realität, über die wir schwätzen. Und das ist auch gut so. Weil die Realität ignorieren hilft keinem. Wir leben in einem Land, wo die Frauen schon seit Jahren Recht haben, über ihre Körper und ihr Leben zu entscheiden. Das ist eine Entwicklung, die nicht ohne Grund kommt. Es wird die Erkenntnis, dass das Leben nicht immer schwarz oder weiß ist, dass Not, Druck, Krankheit oder Gewalt Menschen an unmögliche Situationen bringen können. Und in so einem Moment braucht Frauen nicht Moralisation, mehr Schutz, Unterstützung und Sicherheit. Wir dürfen als Land nicht an eine Zeit zurückgehen, wo die Frauen am Schild entscheiden müssen, wo Schimmt und Druck über Menschen gelöscht gehen. Die Ausschreibung von der Auftreibung an Verfassung heißt, mehr Frauen spüren als nicht just loser, mehr auch an 10, 20, 50 Jahren. Herr Präsident, lief alle gut. Wir als CSV gehen am Kern um etwas Fundamentales. Respekt. Respekt für unsere Frau in einer Notsituation, Respekt für ihre Decision. Ich weiß, dass es bei unserer eigenen Partei und auch in unserer Gesellschaft stark moralisch, religiös oder ethisch Bedenken gibt. Und diese sind legitim. Auch sie verdienen Respekt.
Wenn dofir als Partei entscheet an dieser froh den Deputéiert et Meigkeet ze gin, nur ihrem Gewissen aufzustimmen. Das Debatte ist kein einfach Debatte. Sie verleugnet nämlich eine juristische Analyse, wie auch Empathie und Courage. Courage für uns erkennen, dass an einer pluralistischer Gesellschaft nicht alle Menschen dieselbe Überzeugung deelt und dass der Staat dafür Kader schaffen muss, den Freiheit vom Einzelnen schützt, ohne so eine Entscheidung zu verharmlosen. Verankerung an der Verfassung als kein Aufschluss von einer moralischer Debatte. Sie also klar Bekenntnis dazu, dass wir Frauen in Notsituationen nicht länglos sind. Und dass wir verhindern, dass fundamental Freiheiten den politischen Wandel ausgesät gehen. Wir können unterschiedliche Überzeugungen haben. Wir sollten als alle eins sehen, dass Respekt, Verantwortung und Schutz Grundlage von unserer Gesellschaft sind. Wir verankern das Freiheit nicht für die Gegenwart und Verfassung, sondern für all die Frauen, die mehr auf unsere Courage angewiesen sind. So, merci.